Die Farben, die Farben, weiß, weiß, schwarz, schwarz, grau, grau, blond, blond, grün, grün, blau, blau, dunkelblau, dunkelblau, hellblau, hellblau, rot, rot, rosa, rosa, gelb, gelb, violett, violett, lila, lila, braun, braun, hellbraun, hellbraun, orange, orange, ein gelbes Auto, ein gelbes Auto, einige braune Häuser, einige braune Häuser, ein oranger Kürbis, einige rote Äpfel, einige rote Äpfel, die Die blonden Haare, die blonden Haare, die grünen Augen, die grünen Augen, das Haus, das weiße Haus, die rosa Blumen, die rosa Blumen. Welche Farbe haben deine Haare? Ich habe schwarze Haare. Welche Farbe haben deine Augen? Meine Augen sind braun. Wie viel kostet das blaue Hemd? Das blaue Hemd kostet zehn Euro. Ist das ein rotes Auto? Nein, das ist ein schwarzes Auto. Wie finden Sie die gelbe Bluse? Die gelbe Bluse ist gut.